Bin der René Markwalder. Wir sind hier in Würenlos. Ich bewirtschafte einen 33 Hektar Landwirtschaftsbetrieb mit durchschnittlich etwa 32 Kühen plus noch Aufzucht. Wir setzen das Storti ein, um eine Mischung machen für unsere Milchkühe. Wir sind auf die Liegende gekommen, wie wir Grossballen Grassilo haben, Grossballen Heu haben und den Mais haben wir ab Hochsilo mit Fräsen. Uns war wichtig, dass wir in kürzester Zeit mischen und homogen können mischen und von da hat uns eigentlich die liegenden Schnecken überzogen vom Storti. Das ist ein Storti Pitbull, hat 12 Kubik Fassungsvermögen. Ist eigentlich voll ausgerüstet, hat alles drauf, was man braucht. Ist der gleiche Futtermischwagen wie an einem Traktor bauen, einfach elektrisch aufbauen jetzt. Der Grund ist sicher, dass ich weniger Abgas habe in den Futtertannen, weniger Lärm und eben, dass wir das letzte Jahr eine Photovoltaikanlage gebaut haben, möchte ich eigentlich so den Strom selber brauchen und so eigentlich energieeffizienter arbeiten. Die ersten Erfahrungen sind sehr gut. Ich muss sagen, es ist sauber verbaut, tiptop zum Arbeiten, einfach in der Bedienung. Das ist mir sehr wichtig, weil ich bin nicht der Einzige, der Mischung macht. Der Vater macht auch Mischung zwischen die. Und sehr angenehm zum Arbeiten, läuft leislich. Ja, mir gefällt am Storti, wie er jetzt vor allem die Elektrokomponenten aufbauen sind jetzt vom Odermatt. Das gefällt mir sehr gut, das ist sauber verarbeitet. Die niedrige Höhe, dass ich eigentlich mit meinem Kran, den ich ihn beschicke, gut oben rein mag. Und die effizienten, schonenden Mischen. Also ich habe immer liegende Schnecken gehabt und wir wollen auf dem weiterarbeiten.